Glück auf und Howdy aus Austin in Texas. Wir tragen heute die teuersten T-Shirts der Welt und warum das so ist, das erklären wir euch mal in diesem Video. Viel Spaß dabei. Die 8er Miles in Texas, der Weg war nicht leicht. Doch jetzt stehen sie hier unter dem weiten Himmel, unendlich und weit. Von der Kohle zum Staub, vom Bergwerk zum Wind, Texas ist jetzt hier zu Hause, wo der neue Traum beginnt. College ist Thema. Ja, nicht wirklich College-Kosten, weil das interessiert euch ja doch am meisten. Und was mit Krankenversicherung? Nein, obwohl, ist ja auch dabei. Nein, wir haben Der Deutsche will immer Krankenversicherung. Was mit Krankenversicherung? Nein, heute College und zwar die versteckten Kosten beim College. Ich meine, die Tuition, das kann jeder nachschlagen. Was heißt Tuition? Tuition heißt deine Studienkosten, die du... Studiengebühren. Nennen wir es Studiengebühren. Studiengebühren. Die kann man überall öffentlich nachschlagen. Das ist überhaupt gar kein Ding. Aber wir haben jetzt so ein Jahr College-Erfahrung mit unserer Großen. Ein Jahr und mehrere 10.000 Dollar weniger haben wir Erfahrung, genau. Genau, und wir wollen euch heute mal so erzählen, was so die versteckten Kosten sind. Und zwar einmal, es fängt ja schon vor dem College an. Also vor dem College, dann bei der Aufnahme zum College und dann während des College-Betriebs und zum Schluss des ersten Jahres. Es hört nie auf. Das ist tatsächlich so. Also, ja, das muss man einfach auch wissen, ne? Denke ich, wenn man hier so ein Kind aufs College schickt. Es bleibt nicht dabei, dass man sich in die Prospekte reinliest und sagt, ja, guck mal hier, das sind die Studiengebühren im Monat, ne? Das ist alles gut. Das können wir mal vergessen, ne? Also klar, müsst ihr natürlich trotzdem bezahlen, ne? Aber es geht schon los bei der Auswahl und bei der Vorbereitung aufs College. Genau. Was ist hier vorher? Fangen wir ganz vorne an. Wenn du auf der Highschool AP-Klassen nimmst. Was sind AP-Klassen? Advanced Placement oder Advanced Program-Klassen. Die kosten, also die Klasse selber kostet kein Geld, aber wenn du die Prüfung machst, kostet die Prüfung um die $100. Und manche Colleges rechnen diese Prüfung oder diese bestandenen AP-Kurs, rechnen sie als College Credit an. Was schon mal eigentlich sehr gut ist, ne? Denn ja. Also in den USA ist genauso wie in Deutschland auch, ne? Du sammelst auf der Uni halt Credits, also Punkte. Und du musst eine bestimmte Punktzahl haben, um abzuschließen. Ne? Genau, und das kannst du schon in der Highschool mit anfangen. Ist auf jeden Fall deutlich billiger, das dort zu machen. Aber, sei ich gesagt, $100 pro Prüfung. Und wenn du durchfällst, nochmal $100. Ja, muss halt nochmal machen. Muss ja wiederholen. Ja, genau. das ist so. Ne? Also es ist ein Business vorneweg. Ne? Also, aber das ist ja nicht alles. Ne? Also die $100 da geschenkt, ne? Da geht ja noch weiter. Genau, und zwar der ACT oder der SAT-Test. Das ist das, was ihr aus den Teenage-Movies immer kennt, wo die alle zusammensitzen und lernen. Dieser standardisierte Test. In meinen Movies wird nur geballert. Nee, also dieser standardisierte Test, den kannst du einmal im Monat nehmen in deinem Juniorjahr, also in dem 3. Jahr der Highschool. Und der kostet pro Versuch $60. Und du möchtest natürlich so nah wie möglich an die 1.600 Punkte dran, die möglich sind. Ich würde das übersetzen mit, das ist eine Lernstandserhebung. Ja, die du bezahlst. Die du bezahlst, die der Uni sagt, irgendwie, wie du drauf bist. Genau. Vielleicht. Manche Unis interessiert das gar nicht, ne? Dann, manche Unis interessierte das nicht für die letzten 2 Jahre. Da haben sie es abgeschafft. Jetzt kommt es langsam wieder. Also ACT oder SAT. Was waren die Kosten? $60 pro Versuch. Also $100 für AP-Kurse, $60 für SAT-Prüfungen. Ja, aber ganz ehrlich, das ist Kindergarten noch. Jetzt geht los. Jetzt geht's los. Wir hatten leider, oder wir Was waren... mit Krankenversicherung? Ja, Krankenversicherung auch. Wir waren auf jeden Fall in der Situation, als wir hier hingekommen sind, brauchten wir ganz schnell Hilfe, um Anna direkt für die Colleges bewerben zu können. Und da haben wir einen Counselor engagiert. Das hat natürlich auch Geld gekostet und viele hier in Amerika nutzen auch einen Private College Counselor, der dir einfach oder der dem Kind hilft, die richtigen Schritte zu machen. Das ist freiwillig, das kannst du machen, musst du nicht machen. Nein, musst du nicht machen. Wir als Deutsche hatten das am Anfang wirklich, wir hatten keine Ahnung. Genau, also wenn du vom deutschen System in das amerikanische wechselst, College-System, ne, dann ist das schon sehr schwer, da durchzublicken. Ne? Klar, man kann da googeln, ne, und man kann da sehr viel Zeit investieren, aber letztendlich brauchst du jemanden, der auch die Colleges kennt. Das ist wie so ein Reisebüro, würde ich sagen. Ne? Also wenn der Reisebüro-Fuzzi dir sagt, hör mal, das ist total super in Tunesien am Strand, weil da war ich letztes Jahr, ne, dann glaubt man dem so. Und das ist so ähnlich wie mit dem College-Tutor hier. Ne? Also wenn du jemanden kennst, der das System kennt,
kennt, der auch die Colleges kennt, der die Pros und Kontras kennt dieser Colleges, dann ist das hilfreich. Ich will euch auch sagen, was wir für diesen College Counselor bezahlt haben. Soll ich sagen? Nein. Es war 6.000, ne? Ja, für 2 Jahre. 6.000 US-Dollar, die begleitet 2 Jahre. Geht dann darum, die helfen dann beim Essay schreiben. Also Colleges wollen immer so ein Essay hier haben, einen Aufsatz über sich. Dann geht es weiter mit College-Auswahl, mit Filtern. Die helfen bei der Bewerbung und. Ne? 6.000 US-Dollar haben wir dafür gelatzt und wir haben 2 Kinder. Ich sage das nur. Nächste ist natürlich die Campusbesuche. Die lässt man immer außen vor, weil man nicht glaubt, dass das College-Kosten sind sie aber, weil du reist ja mit dem Kind, vielleicht sogar außerhalb des Staates. Das heißt, du musst den Flug bezahlen, du musst das Hotel bezahlen, um das College nur anzugucken. Naja, es gibt da College-Touren, ne, die werden dann angeboten. Klar, die promoten sich natürlich selber auch, ne, und wollen natürlich, dass man da einen guten Eindruck hat. Und die Kinder kriegen einen Tag frei, ne, dafür, ne, wenn die College besuchen. Ne? Genau. Ist das limitiert oder können die sich 100 Colleges angucken und sagen, ja, ich bin durch? Nein, ein College-Freibesuch pro Semester an der Highschool. Bei uns ja. Ist das überall? Weiß ich nicht. Weiß ich nicht. Bei uns ist das so, ne? Bei uns ist das so. Aber also wir haben erstmal mit der kurzen haben wir jetzt angefangen, oder müssen wir jetzt anfangen, haben wir jetzt erstmal nur so im Umkreis von 200 Meilen angefangen. Ja, also das ist natürlich für jedes Kind individuell, ne? Also unsere Große wollte ein bisschen weiter weg, weil die sich so ein bisschen losreißen will. Die Kleine will so ein bisschen in der Nähe bleiben, aber auch schon irgendwie weg sein, ne? Das ist gut für uns, weil wenn die in-state bleibt, also wir wohnen in Texas, falls das jemand nicht weiß, und sie aber in Texas auf eine Uni geht, dann kostet das nicht so viel Geld, weil wir in-state sind. Ne? Sobald Genau. sie aber die Staatsgrenze wechselt, ist das außerhalb des States und die Unis schlagen noch mal kräftig einen drauf. Es gibt natürlich auch Universitäten, ne? Das ist, glaube ich, in Louisiana gab es eine, ne? Die hat so ein Agreement gehabt. Ne? Ich weiß nicht, ob es immer noch... Arkansas? Die hat ein Agreement. Ja. Genau. Und dann kostet das halt nur In-State Tuition. So. So, aber das ist trotzdem, diese Besuche kosten halt Geld. Die musst du auch mit draufrechnen und das ist ja auch nicht billig. Das wissen wir hier, Flüge kosten hier irgendwas zwischen 150 und $300 pro Person. Ich habe auch schon Flüge für 500, 600 Dollar hier gesehen. Also das kommt einfach immer darauf an, irgendwie, ob du einen Hub hast oder nicht, ob Direktflug oder nicht. Ne? So, und jetzt mal ganz ehrlich, eine Uni in Arkansas, die wird nicht direkt angebunden sein hier in Austin am Flughafen. Das heißt, du musst da schon mal ein bisschen auch investieren. Ne? Also da bist du locker mal 1.000, 2.000 Dollar los, ne, für so ein Unibesuch. Das ist einfach so. Und vielleicht bewerben sie sich da noch nicht meist. Damit kommen wir zu den nächsten Kosten, die Bewerbungskosten. Es hört nicht auf. Wir haben schon 7 Minuten und es hört nicht auf. So, Bewerbungskosten 50 bis $100 pro Uni und der Durchschnittsstudent hier in den USA bewirbt sich bei bis zu 10 Universitäten. Ja, könnt ihr euch ausrechnen dann. Und das ist jetzt nichts irgendwie, ich bewerbe mich da und kriege das Geld wieder, wenn ich nicht angenommen werde. No. Nein. Ich weiß nicht, ob das als Filter gedacht ist oder einfach nur Business, ne? Aber es gibt eine Bewerbungsgebühr. Genau, 50 bis $100 sind zwischen 500 und $1.000 nur für die Bewerbung. Und wenn du jetzt angenommen worden bist bei einer Uni und zusagst, sagen die sofort, herzlichen Glückwunsch. Wir hätten ganz gerne 200 bis $1.000 dafür, dass du uns zusagst. Genau, das ist quasi so Skin in the Game. Ne? Du bist jetzt angenommen, ne? Und damit wir das auch closen können, ne? Und du auch wirklich angenommen bist, musst du mal so eine kleine Deposit zahlen. Ne? Also ist kein Deposit, das weckt das Geld, ne? Da machen wir uns auch nichts vor. Die nennen das halt so. Also das sorgt auch dafür, wir haben auch mit vielen Bekannten hier gesprochen, ne? Die limitieren dann auch die Anzahl der Bewerbungen für ihre Kids. Ne? Die sagen dann, hey, ich erlaube dir maximal 5, ne? Also such dir welche aus, ne? Und jetzt nicht 10, dann sind wir irgendwie bei 1.000, $1.500, ne? Nur für die Bewerbung. Ne? Du suchst dir gefälligst 5 aus, die erlauben wir dir und dann ist das gut. Ne? Genau, so, wenn du dich jetzt... Geil ist übrigens, wir haben Sonntag heute und unser Nachbar ist mit einem Laubbläser draußen. Ja, das kann man machen. Sei nicht so deutsch. Ich bin nicht deutsch. Was mit Krankenversicherung? Nächstes. Also du hast jetzt zugesagt, du hast diese Enrollment-Fee bezahlt von bis zu $1.000. Und dann musst du ja deine ganzen Sachen uploaden. Also dein Zeugnis und deine AP-Klassen, dein SAT und all das, was du gemacht hast, um irgendwie Credits nachher an der Uni zu bekommen. Das kostet bis zu $15 pro Seite. Pro Seite? $15 pro Seite. Also DIN A4-Seite oder was? Oder was meinst du? Pro Upload. Nee. Doch. Ich glaube nicht. Doch, Nein. hundertprozentig. Anna hat irgendwie $14 bezahlt für den Upload von ihrem... Ja, aber der eine Upload, der war einmalig. Ne? Du hast dann irgendwie, das gilt dann für alle Unis. Ne?
Die musste einmal in was Ja, aber in du hast ja dieses zugesagt. College-System, ja, das stimmt, Ja. aber die musste einmal in dieses College-System da was hochladen. Also selbst wenn sie jetzt eine andere Uni gehabt hätte, wird das da noch einsehbar Sind sein. aber College-Kosten. Ja, sind College-Kosten. Auf So. jeden Fall. Das nächste, du wurdest angenommen, du hast alles hochgeladen, du hast es bestätigt, dass du kommst. Dann gibt es eine Orientation. Die ist bei vielen Unis verpflichtend. Absolut. Das heißt, du fliegst da, fährst da, wieder hin, übernachtest wieder in einem Hotel dort, um bei der Orientation teilzunehmen. Aber die haben ja teilweise auch in den Dorms Möglichkeiten für Studenten. Ne? Ja, aber manchmal ist ja auch sogar mit Eltern dabei. Ja, das stimmt. Also sind versteckte College-Kosten. Weiter, dann möchtest du dort wohnen und sagst, ja, ich würde ganz gerne Housing haben, was im ersten Jahr für alle Unis meistens verpflichtend ist. Ja, also für die Freshmans, auch so heißen die ja auch an der Uni, ne? Das ist das gleiche System wie Highschool. Die müssen tatsächlich on Campus wohnen. Ne? An vielen Unis ist das wirklich verpflichtend. Das heißt, die müssen sich einen Dorm auf dem Campus mieten. Und alleine, dass du dich bewerben kannst, kostet es, also bei SCAD war das jetzt $750 pro Jahr. Ja, aber das wird angerechnet, ne? Ja, aber die musst du erstmal bezahlen. Naja, klar, also das ist so irgendwie ja, eine Reservierungsgebühr. Ne? Reservierungsgebühr, nennen wir es so. Aber die wird trotzdem angerechnet, also ist nicht weg. Ne? Gut, was aber weg ist, ist der Mealplan, der verpflichtend ist. Ja. Und der kostet zwischen $3.000 und $6.000 pro Jahr. Genau, da kriegen die Frühstück, Mittagessen, Abendessen, also das Rundum-Sorglos-Paket. Natürlich nur in ausgewählten Locations, also ist jetzt nicht so. Wobei die SCAD hat auch wohl Agreements mit einigen Pizzerien oder Sushi-Läden, wo die dann irgendwie vergünstigt oder sogar kostenlos essen können. Das geht schon, aber das ist verpflichtend, ne? Da müsst ihr durch. Ne? Also nutzt nichts. Gehört dazu, müsst ihr dazu rechnen. Ist ja eigentlich auch gut. Ne? Also eigentlich ist das gut, wenn das Kind irgendwie 1500 Meilen weg ist und du weißt, irgendwie, die ist auf jeden Fall abgesichert mit Essen und Schlafen. So, aber jetzt überleg mal, wenn du selber irgendwo wohnen würdest, wie viel Geld würdest du ausgeben, um deine eigenen Sachen zu kochen oder zusammen mit in einer WG. Kommst du da auch auf die Summe? Nein, wahrscheinlich nicht. Also wahrscheinlich ist das billiger, ein Apartment zu mieten, ne, eine WG zu machen, ne, und gemeinsam einzukaufen. Aber das wird es. Also im ersten Jahr kommst du da nicht drum rum. Genau, musst du bezahlen. So, jetzt sind wir quasi mitten im Jahr und die ersten Ferien fangen an. Und die Kinder sagen, oh Mom, ich will nach Hause. Ja, lauf doch. Von Savannah. Was denn? Savannah, Georgia, Austin? Wie viel ist das? Einen Monat laufen? Monat bestimmt. Nein, also auch diese Heimreisen, die musst du einfach mal mit einrechnen, wenn du dein Kind aufs College schickst, dass es immer wieder nach Hause möchte. Und je nachdem, wie weit es weg ist, zahlst du halt einen Flug. Ja, absolut. Also das geht ja noch weiter. Ne? Also ich werde jetzt meine Tochter ja Ende Mai werde ich die abholen, weil die natürlich aus ihrem Dorm, aus ihrem Studentenzimmer wieder ausziehen müssen. Das heißt, weil die haben ja 3 Monate Ferien hier. Oder ein bisschen länger, glaube ich sogar. So, und dann haben die ihre Sachen da. Das heißt, die Sachen, die können ja nicht 3 Monate in dem Zimmer bleiben, sondern die räumen komplett leer. Packen das in Boxen. Viele mieten sich dann so einen Storage oder nehmen so einen Service von der Uni, ne, die das dann für die einlagern. Und dann ziehen die komplett aus und ziehen komplett in ein anderes Zimmer, was sie dann zugeteilt kriegen, nach den Sommerferien wieder ein. So, und da muss jemand bei sein und einfach auch Kisten schleppen helfen. Ne? So, darum fliege ich jetzt Ende Mai nach Savannah, lade die Kleine ein, helfe ihr beim Umzug oder Auszug, pack die mit in den Flieger und bring die wieder mit hier nach Austin, wo die dann 3 Monate ist. So, das Gute ist, in den 3 Monaten wird keine College-Fee abgezogen. Ne? Ansonsten immer, egal ob Urlaub oder nicht, jeden Monat wird hier bezahlt. Ja. Kannst natürlich auch quartalsweise bezahlen oder was. Aber in den 3 Monaten habe ich Zahlpause. Yay, mal nicht bezahlt. Nein, aber das müsst ihr auch einrechnen. Diese Storage-Kosten, die sind je nachdem, Universitätsstädte sind ganz gerne mal so ein bisschen handaufhaltend und sagen, haha, pricey, bis um die $100 im Monat. 4 Monate musst du machen, weil es sind so 3,5 Monate. Sind auch $400 nur an Storage-Kosten. Ja, ja. Und du brauchst ja, also die haben ja nicht irgendwie passgenaue Storage. Das heißt, du mietest so eine 10x10 Box. Ne? Also 10x10 Fuß. Fuß. Das sind 3 Meter mal 3 Meter. Ja, aber ist ganz schön ordentlich. Ne? So, und dann zahlst du auch irgendwie, wir haben Storage gefunden von 160 bis 250 im Monat. Ne? Ja. So, das kannst du ausrechnen, das kommt einfach noch da drauf. Ne? Und du kannst die Sachen ja nicht irgendwo in die Ecke stellen. Ne? Also wir sind mittlerweile auch so weit, also jeder, bei dem Dorm ist halt so, die schlafen ja auch zusammen, ne? Das ist immer ein Zweierzimmer. Also in dem Fall 4erzimmer, 2 und dann teilen die sich ein, so ein Esspreis, ist auch egal. Auf jeden Fall sind es ein paar Leute so und die teilen sich dann auf. Die eine kauft den Kühlschrank, ne? Der andere kauft dies und das, eine Mikrowelle oder so. Wir haben den Fernseher beigesteuert. Ne? So, und jetzt ist das so, es war ein 55 Zoll Fernseher.
Und diese Service von der Uni, die lagern nur Fernseher bis 50 Zoll ein. So, das heißt, das sind jetzt 5, ich kann die jetzt nicht abschneiden, dann funktioniert der Fernseher nicht mehr. Ne? So, das heißt, wir haben jetzt überlegt, okay, wenn wir das nicht irgendwo anders in einem Storage unterkriegen, bei irgendeiner Freundin, die einen größeren Storage mietet, dann werden wir diesen Fernseher kurz vor Ende Mai verkaufen für, weiß ich nicht, 150, $200 und einfach einen neuen kaufen, wenn das wieder losgeht, weil das rechnet sich einfach mehr, als extra für einen Storage zu mieten. Ganz genau. Und wenn du so einen Service benutzt, wie wir überlegen, dann musst du auch extra Sachen wie einen Teppich bezahlen. Dann überlegst du dir, warte mal. Jede Scheiße, weißt du, die stellen dir 5 Boxen dahin und sagen, ja, was da reinpasst, ist gut. Ne? Teppich ist jetzt Sondergröße, das kostet nochmal die $60 mehr oder sowas. Und ich meine, der Teppich hat keine $60 gekostet. Ach, den schmeißen wir weg. Das heißt, weggeschmissen, neu gekauft. Weg. Also das ist auch, wo ich denke, so, nicht nachhaltig. Ne? Nein, überhaupt nicht. Apropos nachhaltig, braucht jemand Strohhalme? Ich kann euch Strohhalme liefern. Das ist der neue geile Scheiß. Wir haben ja ab und zu mal ein paar Freunde hier aus Deutschland, die kaufen sich immer Plastikstrohhalme. Also wenn ihr Strohhalme wollt, ich bin der Strohhalm-Dealer eures Vertrauens. So, also unterm Strich geben wir eine ganze Menge an Zusatzkosten aus und wir sind... Was mit Krankenversicherung? Die geben wir natürlich auch noch aus. Aber wir sind sehr, sehr froh, dass unsere Tochter nicht in einer Verbindung ist. Oh ja. Weil diese Fraternities und Sororities, Fraternities, also Schwesternschaften, Brüdernschaften, die kosten so richtig Kohle. Zwischen $4.000 und $6.000 im Semester. Der kommt drauf. Also die wollen natürlich, also diese Brüderschaften, Schwesterschaften, Studentenverbindungen, die leben natürlich vom Netzwerken. Ne? So, und das ist natürlich der natürliche Filter, ne? Dass du da halt nur Leute hast, mit denen du auch netzwerken willst. Ne? Bin ich jetzt kein Freund von, ne? Aber jeder wie er mag. Aber wenn ihr da rein wollt, Aufnahmeprüfung ist klar, weiß ich nicht, Tequila, Koma saufen oder sowas. Ne? Und dann gibt es richtig viel zu bezahlen. Darfst du richtig Aber ich weiß gar nicht, zahlen die dann? Also schlafen die auch in den Dingern da? Weil hier in Austin gibt die sind ja schön sogar, ne? Ja, die sind super schön. Es gibt auch tatsächlich die Möglichkeit, dort zu schlafen, kostet dann nochmal extra. Das habe ich aber nicht nachgeschlagen. Also, ja, also das Fazit ist eigentlich klar. Ne? Also hast du noch was irgendwie an Nachlauf? Nein. Also das ist momentan alles. Ne? Das ist ja überschaubar. Ach komm, ey, die paar immer das Kind nach Hause drauf. holen. Also das Kind nach Hause holen, das hätte ich mir auch nicht so teuer vorgestellt. Und die werden ja auch verpflichtet. Zum Beispiel in den Weihnachtsferien. Da müssen die heim. Ja, da machen die zu, ne? Die sagen, hier, pass auf, nächstes Jahr oder dieses Jahr, am 13. November oder 14. November schließen wir die Uni und dann hat bitte kein Kind mehr auf der Uni zu sein. Genau. Ich weiß nicht, wie im Sommer ist das. Also hätte Anna jetzt da noch schlafen können? Nee, ne? Nein, am 30. Mai ist komplett zu. Da dürfen nur noch die also du darfst da natürlich weiterhin wohnen, musst du weiter bezahlen. Klar. Und dich einschreiben für einen Sommerkurs. Okay. Und diese Sommerkurse, wir kennen ja die Kosten eines Quarters. Haben wir auch schon gemacht. Ja, also das ist tatsächlich so. Ne? Das ist ganz schön noch zusätzlich teuer. Lohnt sich's? Ich finde ja. Die Bildung hier ist nach wie vor sehr, sehr gut. Muss ich wirklich sagen. Ich weiß, jetzt gibt es wieder ganz viele, die schreiben, ja, aber in Deutschland ist Bildung kostenlos. Ja, aber kostenlos ist nicht immer gleich gut. So, das ist aber, das Fass mache ich jetzt nicht auf. Du bekommst, was du bezahlst. Hoffentlich. Hoffentlich. Dann kriegen wir ganz schön viel. Ja, also die versteckten Kosten, das war die Kernmessage, ne? Die müsst ihr einfach auch mitkalkulieren. Ne? Klar, ihr könnt natürlich auch sagen, ist mir scheißegal, ob das Kind irgendwie 3 Monate im Sommer nach Hause kommt oder nicht, soll sie halt da bleiben, wo sie ist. Ob es Chicago ist oder wo auch immer. Aber das sind halt Kosten, die müsst ihr bedenken. Die müsst ihr mit einkalkulieren. Und das ist nicht ohne. Und darum... Was ist mit Krankenkasse? Alles klar, ihr Lieben. Vielen, vielen herzlichen Dank. Wir sind hier komplett durch mit den Kosten und ich bin gespannt. Noch lange nicht durch mit den Kosten. Also da zieht sich ja wie ein roter Faden durch mein ganzes Leben. Ne? Also das wird ja noch wahrscheinlich 30 Jahre gehen. Ist ja, was soll es sein? Ich bin gespannt, was wir für das nächste Video haben. Auf jeden Fall sind eure Ideen immer herzlich willkommen hier. Ja, absolut. Macht Spaß. Und falls ihr uns noch nicht folgt, dann braucht ihr uns jetzt auch nicht mehr folgen. Jetzt mal ehrlich, ey. Guckt das Video, drückt jetzt Like und dann sehen wir uns demnächst. Also. Bis bald. Tschüss. Ciao.